Kapitel 1. Wie ist geblieben sitzen allein, die Stadt von viel Volk, geworden wie ein Almona, die Fürsten zwischen die Umes, die Harrende zwischen die Medinas, geworden zu Zins. Weinen tut sie weinen bei Nacht, und ihr Trär ist auf ihr Back. Sie hat nicht kein Tröster von alle ihrer Liebhaber. Alle ihre gute Freunde haben gefälscht an ihr. Sie seien ihr Säunem geworden. Jehuda ist in Golesse weg, im Pein und in Greusknechtschaft. Sie sitzt zwischen die Völker. Sie gefindet nicht kein Ruhe. Alle ihre Nachjagers haben sie der Gericht zwischen die Angenischen. Die Wegen von Zion treueren, weil nicht die, was kommen auf Jontef. Alle ihre Treueren sind wisst, ihre Kohanem siften, ihre Jungfrauen sind verummert und sie, bitter ist ihr. Ihre Fahnen sind geworden die Kap, ihre Säunen sind in Schalve. Worum Gott hat sie verummert, für die viel Verbrechen ihre. Ihre kleinen Kinder sind weg in Gefangenschaft für uns, für den Feind. Und Reus ist von Tochter Zion, der ganze Glanz ihrer. Ihre Haare sind geworden wie die Hinden, was gefunden nicht keine Fütterung. Und sie sind gegangen unkeuch vor dem Nachjager. Jerusalem dermahnt sich in die Tag von ihr Pein und ihrer Wohlgenissen. Alle Glustigkeiten, was sie hat gehabt, in die Tag von Amol. Wenn ihr Volk ist gefallen von der Hand von Feind und sie hat nicht kein Helfer gehabt, haben die Feind geguckt auf ihr, gelacht auf ihr Untergang. Sind gesündigt hat Jerusalem, drum ist sie vor ein Unreine geworden. Alle, was haben sie geachtet, verachten sie, weil sie haben gesehen ihr Schand. Ja, sie allein tut seufzen und kehrt sich dahinter. Ihr Unreinigkeit ist gewesen in ihrer Prägen. Sie hat nicht gedacht an ihr Sof. Drum hat sie wunderlich geniedert. Sie hat nicht kein Tröster. Sehr Gott, mein Pein, worum der Säune tut sich gräßen. Der Feind hat ausgespreht seine Hand auf alle ihre Glustigkeiten. Worum sie hat gesehen, wie die Völker sind gekommen in ihr Heiligtum. Die, was du hast befeuillen, sie sollen in dein Ede nicht kommen. Das ganze Volk ihr seufzt. Sie suchen Bräut. Ihre Glustigkeiten haben sie weggegeben für Speis, dem Nefesh zu erquicken. Seh Gott und guck, wie niedrig ich bin geworden. Nicht geschehen soll es euch, alle Weggeher. Tut guck und seht, sie ist da weitig wie mein weitig, was ist mir angetun geworden, wenn Gott hat mich verummert im Tag von sein Grimmzorn. Von der Hech hat herabgeschickt der Feuer in meine Beine und sie bewältigt. Hat verspreit ein Netz vor meine Füße. Hat mich hintergekehrt. Wisst hat mich gemacht, krank den ganzen Tag. Verknippt mit seiner Hand ist der Joch von meiner Sünd. Sie flechten sich, sie legen sich herauf auf mein Hals.
hat gemacht Sträucheln mein Keuch. Gott hat mich gegeben in Hand, als ich kann nicht aufstehen. Gott hat gemacht zunichte alle meine Geburen in mir. Hat gerufen auf mir an Einsammlung zu zerbrechen meine Jungeleid. Wie Kälter hat Gott getroffen, wie Kälter hat Gott getreten, die Jungfrau-Tochter Jehuda. Darauf tue ich weinen, mein Eug rinnt Wasser. Worum weit ist ein Tröster von mir? Wo soll der quicken mein Seel? Meine Kinder sind verwisst, worum der Säune hat übergestärkt. Zion zerspreit ihre Hand. Sie hat nicht kein Tröster. Gott hat befeuillen gegen Jankiv rundherum im seine Feind. Jerusalem ist geworden für ein Umrennen zwischen sie. Gott ist gerecht, worum ich habe widerspennigt sein Mäuel. Hört alle Völker, ich bete euch und seht zu mein Wettig. Meine Bechurim und meine Mädel sind weg in Gefangenschaft. Ich habe gerufen, meine Liebhaber, haben sie mich abgenarrt. Meine Kohanim und meine Älteste sind ausgegangen in die Stadt, denn sie haben Speis sich gesucht. Sie sollen sie nicht versteckt wecken. Seh, Gott, wie mir es eng. Meine Ingeweid brennen, mein Herz kehrt sich über in mir, weil widerspännigen habe ich widerspennigt. Draußen nimmt weg die Schwert, in Haus ist wieder teut. Sie haben gehört, wie ich seufze, aber ich habe nicht kein Tröster. Alle meine Söhne haben gehört mein Unglück. Sie freuen sich, was du hast, das getan. Bring dem Tag, was du hast angesagt, und sollen sie werden wie ich. Soll kommen all sehr Beis von dir, und tu zu sie, so wie du hast zu mir getan. Für alle meine sind, vor viel sind meine Seufzen, und mein Herz ist krank. Ja, na, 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 na. Kapitel 2. Wie hat Gott in sein Kass verwolken die Tochter Zion, herabgeworfen von Himmel zu der Erde, die Schönheit von Israel, und nicht gedacht an sein Fußbänkel im Tag von sein Kass. Gott hat umgebracht an Rachmones alle Wohnungen von Jankiv, zerstört in sein Zorn die Festigung von Tochter Jehuda, sie gebracht zu der Erde, verschwächt das Königreich und seine Haaren. Hat abgehakt mit Grimmzorn dem ganzen Horn von Israel. Hat zurückgezogen seine rechte Hand von fahren Zäune und gebrannt in Janke wie ein Flammfeuer, was verzerrt rundherum. Hat gespannt sein Beugen wie eine Säune, sich gestellt mit seiner rechten Hand wie ein Feind, und geharget alle Glustücke von euch. In gezählt von Tochter Zion hat ausgegossen wie ein Feuer sein Grimmzorn. Gott ist geworden wie eine Säune. Hat umgebracht Israel, umgebracht alle ihre Palatzen,
zerstört seine Festungen und gemehrt bei Tochter Jehuda klagenisch und klag. Und hat abgeflickt wie ein Gurten sein Beidel. Hat zerstört sein Sammelort. Gott hat gemacht vergessen in Zion Jante von der Schabes und veracht in sein Grimmzorn dem Melech und dem Kohen. Gott hat verlost sein Masbeach, weggeworfen sein Heiligtum, übergeentfert in Hand von dem Säune, die Mäuren von ihren Palätzen. Sie haben Keules gemacht in Gottes Haus, so wie in der Jantif. Gott hat getracht, zu zerstören die Mäuer von Tochter Zion. Hat gezeugen am Messschnur. Hat nicht abgehalten, seine Hand von umzubringen und gemacht treuer in die Festung und die Mäuer. In einem sind wir verschnitten geworden. Eingesunken in der Erde sind ihre Teuren. Hat zerstört und zerbrochen ihre Regeln. Ihr Melech und ihre Haaren sind zwischen die Völker. Nicht mehr kein Teure. Viele ihrer Neviim gefunden nicht Ersehung von Gott. Sie sitzen auf der Erde und schweigen. Die Älteste von Tochter Zion. Sie haben raufgetan Stäub auf seinen Kopf. Sie haben angegurt Sack. Herabgelassen ihre Cap zu der Erde, haben die Jungfrauen von Jerusalem. Meine Augen gehen aus von Tränen. Meine Ingeweihe brennen. Mein Leber ist ausgegossen auf der Erde, auf dem Bruch von der Tochter mein Volk. Weil kleine Kinder und Säugedicke halschen in die Gassen von Stadt. Sie sagen zu ihren Mutters, wo ist Korn und Wein? Wenn sie halschen wie der Schlagene in die Gassen von Stadt, wenn sie Seel gießt sich aus auf der Brust von ihren Mutters. Was soll ich dir edessen? Was soll ich zu dir gleichen, Tochter Jerusalem? Was soll ich vergleichen zu dir und dich trösten, Jungfrau Tochter Zion? Als groß wie der Jam ist dein Bruch. Wer kann dich heilen? Wer kann dich heilen? Deine Neviim haben dir gesehen Falschkeit und Abnarrenisch. Und sie haben nicht entpleckt dein Sinn, umzukehren deine Gefangenschaft. Und sie haben dir gesehen Wuß von Falschkeit und Verführenischen. Alle Vorbeigeher hatschen auf dir mit die Hand. Sie schmutzern und schocklen ihre Köpfe auf Tochter Jerusalem. Ist das die Stadt, was man hat gerufen, die Kräun von Schönheit, die Freude von der ganzen Erde? Geöffnet sehr Mäuel auf dir haben alle deine Säunen. Sie schmutzern und kritzen die Zähne. Sie sagen, wir haben sie eingeschlungen. Favor, das ist der Tag, was wir haben gehofft auf ihm. Wir haben der gerecht, wir haben der lebt. Gott hat getan, was hat getracht. Hat ausgeführt sein Wort, was hat angesagt von einem morgigen Tag. Hat zerstört Anrachmones und erfreut dem Säune über dir, der hecht dem Horn von deiner Feind. Sehr hart hat geschrien zu Gott. Mäuer von Tochter Zion, los rinnen Tränen wie ein Teich, Tag und Nacht soll sich nicht geben, Kind Obruh, nicht stillen soll sich dein Augenappel. Uff. Steh auf, schrei in der Nacht, in Anheb von die Nachtwachen, gieß aus wie Wasser dein Herz vor dem Panem von Gott. Heb auf deine Hand zu ihm, vor die Nefoshes von deinen kleinen Kindern, was halschen von Hunger in alle Eckgassen.
Sehr Gott. Und guck, wem du hast als eins getan. Dürfen Weiber essen, sehe Frucht, Kinder gezärtliche? Darf getät werden in Heiligtum von Gott, der Kahn und der Navi? Auf der Erde in die Gassen liegen alt und jung. Meine Mädlich und meine Bechuren sind gefallen von Schwert. Hast geharget den Tag von dein Zorn, geschochten an Rachmanes. Hast gerufen wie auf Jantif meine Schreckenischen von Arum. Und nicht gewähnen Tag von Gottes Zorn, kein Antrunene und Gebliebene. Die, was ich hab gezertelt und aufgebracht, sie hat mein Söhne verlernt. Kapitel 3. Ich bin der Mann, was hat angesehen, Pein durch der Ruth von sein Zorn. Er hat mich geführt und gemacht, gehen in Finsternis und nicht Lichtigkeit. Favor, gegen mir wieder und wieder kehrt er seine Hand einen ganzen Tag. Er hat abgezahrt mein Fleisch und mein Haut. Er hat zerbrochen meine Beine. Er hat mich gebeut und herumgeringelt mit Gift und mit Maternisch. Er hat mich hereingesetzt in Heuchnischen wie Mesem von lang an. Er hat mich verzahmt, als ich konnte rausgehen. Er hat schwer gemacht, mein Kind. A viele, wenn ich schrei und ruf, verspart er mein viele. Er hat verzahmt meine Wegen mit Steiner. Er hat meine Stegen verkrimmt. A dicker Bär ist er mir, a Leib in Verborgenes. Er hat abgekehrt meine Wegen und mich zerrissen. Wisst hat er mich gemacht. Er hat gespannt sein Beugen und mich gestellt vor ein Ziel zu der Pfeil. Er hat reingelost in meine Nieren die Sinn von sein Pfeilbeitel. Ich bin geworden ein Gelächter bei meinem ganzen Volk, sehr sportlich den ganzen Tag. Er hat mich angesetzt mit Bitternissen, mich gesättigt mit Wermut. Und er hat zerbrochen mit Steinlach meine Zähne. Er hat mich gewälgert in Asch und mein Seel ist verstoßen von Fried. Ich hab vergessen und Guts. Und ich sag, verloren ist mein Starkheit und meine Hoffnung von Gott. Die Ermahnung von mein Pein und mein Wohlgenischen ist Vermut und Bitterkreuz. Der mahnt sich mein Seel und sie beugt sich in mir. Das entfer ich zu mein Herzen, drum tue ich harren, als die Chesodem von Gott sind nicht ausgegangen, als nicht geendigt hat sich sein Rachmones. Sie sind nahe alle Frühmorgen. Groß ist dein Treischaft. Ist dein Treischaft. Gott ist mein Heilig, sagt mein Seel, drum hoffe ich zu ihm.
Gut ist Gott zu die, was harren auf ihm, zu der Seele, was tut ihm suchen. Gut ist mir so harren auf Verschwiegener, auf der Yeshua von Gott. Gut ist für einen Menschen, als soll tragen dem Joch in seiner Jugend. Soll sitzen allein und schweigen, wenn man hat aufgelegt auf ihm. Soll legen in Asch sein Mäuel. Öfter ist Hoffnung voran. Soll geben die Back zu sein Schläger. Soll sich setzen mit Schand. Worum nicht auf ewig verlost Gott. Worum oib hat verumert, der barmt aber Leut seine Größe Sodom. Worum nicht von sein Herzen peinigt und verumert die Menschenkinder. Zu drücken unter seiner Füße alle Gefangene von der Erde, zu verbeugen dem Mischbet von dem Mann, ist wieder dem Ponem von dem Ebersten. Zu kriegen am Menschen in sein Krieg, das will Gott nicht sehen. Wer ist der, was kann heißen? Und es soll geschehen, als Gott hat nicht befehlen. Kommt nicht von Eberstens Mäuel raus, das Schlechts und das Gutes? Was kann sich beklagen, ein lebendiger Mensch, ein Mann bei aller seiner sind? Lass mir nachsuchen und forschen unsere Wege und lass mir sich umkehren zu Gott. Lass mir aufheben unser Herz auf die Hand zu Gott im Himmel. Wir haben verbrochen und widerspännet. Willst du nicht vergeben? Hast dich bedeckt mit Zorn und uns noch gejagt. Hast geharget an Rachmanis. Hast sich bedeckt mit den Wolken, als Kind viele sollen nicht durchgehen. Keut und Mist hast du uns gemacht zwischen die Völker. Geöffnet haben sie Mäuel auf uns, alle unsere Säunen. A Gräuel und a Grub ist gekommen auf uns, a Verwüstung und a Bruch. Bächen Wasser tut rinnen mein Eug, auf dem Bruch von der Tochter mein Volk. Mein Eug gießt und will sich nicht stillen an ein Ufer, bis Gott von Himmel wird lugen und sehen. Mein Eug tut weh, mein Seel, alle Töchter von mein Stadt. Jagen wir Feuer, haben mich gejagt meine umsichtige Säunen. Sie haben verschnitten in Grub mein Leben und Steine haben sie geworfen auf mir. Wasseren haben gefläzt auf meinen Kopf. Ich habe gesagt, ich bin verschnitten. Ich habe gerufen dein Namen, Jehu. Ich habe gerufen dein Namen, Hashem, von der untersten Grub. Hast gehört mein Kohl, sollst du nicht verheulen dein Euer von mein Seufz, von mein Geschrei. Hast genannt in Tag, was ich pfleg dich rufen. Hast gesagt, sollst nicht Meure haben. Hast dich angenommen, Gott, die Krieg von mein Seel. Hast ausgeleist mein Leben. Hast gesehen, Gott, mein Kriefte, Mischbet, mein Mischbet. Hast gesehen, sehr ganzen ne komme, alle sehr Machschoves auf mir. Hast gehört, sehr Lästerung, Gott, alle sehr Machschoves gegen mir. Die Lippen von meiner Feind und sehr trachten gegen mir den ganzen Tag. Sehr sitzen und sehr stehen. Ich bin sehr spottelig. Soll sie umkehren, Gott. A Vergeltung läuft die Massen von seiner Hand. Soll sie geben Hartsdullenisch, dein Klolle auf sie. Soll sie jagen mit Zorn und sie vertilgen von uns die Himmeln von Gott.
Kapitel 4. Wie es verdunkelt das Gold, verbieten das teure Feingold, die heilige Steine zerschotten in alle Eckgassen. Die teure Kinder von Zion mit Gingold gewogen, wie seien sie gerechnet, verlehmender Krieg, gemacht von der Teppers Hand. A viele Schakalen ziehen euch die Brust, geben Säugen seiner Junge. Die Tochter, mein Volk, ist ein Achser geworden, so wie Streusvögeln in den Midbar. Die Zunge von dem Säugedicken ist zugeklappt zu seinen Gummen von Durstigkeit. Kleine Kinder betten Brot und keiner brecht sie nicht ab. Die, was pflegen essen, teure Speisen, sind Wist in die Gasten. Die der Zeugene in Vermilreut tulien sich zu Misthäufens. Worum die Sinn von der Tochter, mein Volk, ist größer wie der Chet von Stamm, was ist übergekehrt geworden wie ein Regen, und Hand zumal sind nicht gefallen auf ihr. Ihre Fürsten sind gewähnt Läuterer von Schnee, weißer von Milch, geräutelter auf den Leib von Karellen, Saphirstein sehr Gestalt. Finstere von Keul ist sehr Äußern. Sie seien nicht zu erkennen auf der Gas. Sehr Haut ist zugeklebt zu seinen Beinen. Eingedarrt wie Holz ist sie geworden. Besser ist die Erschlagene von Schwert, wie die Erschlagene von Hunger, wo sie gehen aus durchgenommene, an a Frucht von Feld. Die Hand von der barmherzigen Mutter ist Die Hand von der barmherzigen Mutter haben gekocht, ihre Kinder. Sie sind sie zum Speis gewesen in dem Brauch von der Tochter mein Volk. Gott hat ausgelost sein Kass, ausgegossen sein Grimmzorn und hat angezündet nach Feuer in Zion und es hat verzerrt ihre Grundfesten. Nicht geglaubt haben die Malachim von der Erde und alle Bewohner von der Welt, als ein Drieger und ein Säune wird kommen in die Teuren von Jerusalem, von wegen die sind von ihren Neviim, die Verbrechen von ihren Kohanim, was haben Blut von Gerechten vergossen in ihr. Sie wogeln wie Blinde in die Gassen. Sie seien eingerichtet im Blut, bis man kann sich nicht anrühren an die Kleider seher. Kehrt euch ab, Tame, ruft man zu sie. Kehrt euch ab, ihr sollt sich nicht anrühren, bis sie fliehen und wogeln. Man sagt zwischen die Völker, sie toren sich mehr nicht aufhalten. Der Zorn von Gott hat sie zerteilt. Will sie mehr nicht angucken. Kohanim hat man nicht gescheunt. Skenem
hat mir nicht geleidsäligt. Unsere Augen gehen noch als euch noch unser nichtiger Hilfe. In unser Ausguck haben wir euch geguckt, euer Volk, was kann nicht helfen. Wir spürt noch unsere Tritt, als wir können nicht gehen auf unsere Gassen. Neuend ist unser Sof, voll sind unsere Tag, ja, gekommen ist unser Sof. Flinke sind unsere Nachjager wie die Adlers von Himmel. Auf die Berg haben sie uns gejagt, im Midbar haben sie geläuert auf uns. Der Atem von unserer Nase, der Gesalbte von Gott, ist gefangen geworden in seine Gräber. Der, was wir haben gesagt, in sein Schatten wollen wir leben zwischen die Völker. Quell an und Freisach, Tochter Adam. Tochter Adam, du, was wohnst in Land Uz, zu dir euch wird über der Kost, wirst schicker werden und sich abdecken. Geendigt ist dein Sinn, Tochter Zion. Wird dich mehr nicht vertreiben. Wird dermannen dein Verbrech, Tochter Adam. Wird entplecken deine Sünd. Kapitel 5. Gedenk Gott, was ist geschehen zu uns. Guck und seh unser Schand. Unser Nachle ist übergegangen zu Fremde. Unsere Heise zu anderen. Wir sind in Jesäumen geworden, ohne Vater. Unsere Mutters wie Almonas. Unser Wasser trinken wir für Geld. Unser Holz kommt uns an vergezollt. Auf unser Nacken werden wir gejagt. Wir seien müde und uns wird nicht beruht. Zu Mitzrayim haben wir eine Hand ausgestreckt. Zu Aschur sich mit Brot zu setzen. Unsere Eltern haben gesündigt und seinen mehr nicht da. Und wir tragen sehr Verbrechen. Knecht gewaltigen über uns, nicht tagen Ausleser von seiner Hand. Mit Einstellen unser Leben kriegen wir unser Brot. Von wegen der Schwert von Midbar. Unser Haut glitt wie ein Ofen, von wegen die Brennungen von Hunger. Weiber hat man gepeinigt in Zion, Jungfrauen in die Stadt von Jehuda. Haaren seien gehangen geworden von seiner Hand. Hämmer von Skenen seien nicht gescheunt geworden. Junge Leute haben Milchsteine getragen und Jünglach haben unter Holz gestreichelt. Skenen haben von Teuer aufgehört. Junge Leute von sehr Gesang. Aufgehört hat die Freude von unser Herzen, verkehrt ist in Treuer unser Tanz. Gefallen ist die Kräun von unser Kopf. Weh uns, worum wir haben gesündigt. Der Pfarr ist krank unser Herz, über dem seien finster unsere Augen. Über dem Berg Zion, was es wisst,
fix gehen auf ihm. Und du, Gott, tragst ewig, dein Thron ist auf dort eures. Was vergesst du uns auf ständig? Verlässt uns auf lange Tag. Kehr uns zu dir, Gott, und lasse sich umkehren. Benahe unsere Tag wie einmal. Vor dem Eub verachten hast du uns veracht. Hast du aber gezerrt auf uns bis gar. Kehr uns zu dir, Gott, und lasse sich umkehren. Benahe unsere Tag wie einmal. Nein, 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 nein. Leichten Tages und einen betätigten Tag.